Krieg bleibt immer gleich. Zu Ihrer eigenen Sicherheit sollten Sie davon Abstand nehmen, die Protektron-Begleiter zu manipulieren. Na, den brauchen mer net. Mei, jetzt hab ich schon geglaubt, da is wer. Dabei hängt da wer. Naja. Mama mia. Und das kann's e Zeitl dauern. Nicht das eigene Gewissen quälen, sondern lieber uns erzählen. Melden Sie verdächtige Aktivitäten bitte sofort. Ich glaub, wir werden den Charakter so aufbauen, dass wir später nur mehr mit dem Erlöser, einer Klinge und einem Hammer unterwegs sind. Das war voll geil. Puff jetzt! Mal schauen, ob ich das noch kann. Include. Easiest. Locales. Müssen wir da alles durchgehen. Bla, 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 bla. Raiding. Devious 2. Cool. Super, jetzt finden wir Chat im Überfluss. Na gut, wir sind bei Raider, was willst du erwarten? Die nackte Kanone 7. Ja, danke, Spiel. Du brauchst mir nicht immer ihre Brüste zeigen. Oh, ich weiß, dass du hier bist. Ich werde dich finden. Wo bist du hin? Hey, hab was entdeckt. Was? Das war's? Solltest du auch haben. Schön langsam fangt mir dieser Erlöser zum Gefallen an. Und schön langsam gefällt mir auch die Spielweise grad. So ein bissel durchschleichend, weißt? Da mal, jetzt möcht ich was ausprobieren. Und nötigenfalls nemm ich die Waff mit. Das ist nämlich auch nicht schlecht. erkennen, wohin wir überhaupt gehen. Ja, du brauchst nur meiner Nase folgen, was? Du Zapferl. Wir verlieren Leute! Na wirklich, du bist ja ganz ein Schlautrottel. Ja, für die Waffen sicher bald. Hast dich verpisst, was? Ja, angebrunzt hab ich mich schon. Also wirklich, ich sitz grad in meinem Eigenurin. So ein nützliches Testobjekt. Nur verfickte Feiglinge verstecken sich. Ich weiß net, jeder redt da immer über Ficken, Alter. Haben die einen Ficknotstand? Das ist ja Wahnsinn, du. Versperren die Raider da den Ausgang? Und ich dachte schon, der Ausflug könnte langweilig werden. Ist nicht mein erstes Feuergefecht, du Penner. Wir begraben dich! Das ist wichtig. Nachschub für den Friedhof. Ja, Friedhof der Kuscheltiere. Sie haben es versucht. Ja, so kann man's wohl nennen. Richtig, Hancock, richtig. Guter Mann, guter Mann. Davon gibt's nicht mehr viele in dem Zustand. Nö, du kannst aber, wenn du willst, da. Willst essen? Yummy, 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 yummy. Psst. Ich nehme Wünsche entgegen. Echt? Da wir verfickte Feiglinge sind, was würdest du empfehlen, Hancock, ha? Man könnte doch mal Buffout probieren. Vielleicht gefällt ihm das auch. Da müssen wir zurück aussehen. Teetasse. Da hat jemand Stil bewiesen. Ja, siehst den Hintern. Scheiße. Jetzt ist vorbei mit der Ruhe. Weißt was, scheiß drauf. Warte mal ganz kurz. Hilfsmittel. Buff-Chat. Med-X, Mentats. Ah, das ist Zeitlupe, das brauch ich alles nicht. Sehe dich. Wow. Dankeschön. Ja, das is interessant. Plus 3 zu allen, wenn dei Gesundheit unter 25 Prozent sinkt. Okay, man gut. Unser Mädel, die kann schon. Schön. Unser Mädel steigt mittlerweile sehr gut ein, eigentlich. Das war ein Fehler. Von der anderen Seite festgekettet. Was war denn schon wieder ein Fehler? Ich glaub, ich bin negativ, aber naja, weißt was? Türe zu. Es zieht. Machen wir gleich da weiter. Wir müssen diesen Erlöser weiter auffischrauben. Ah, da sind wir. Ich glaub, der Hancock hat den Spruch von wegen Tür zu, es zieht, ein bissel zu ernst genommen. Ah, da ist er eh. Ganz ruhig und gelassen. So mag ich das. Heut einmal, morgen einmal. Genau. Kann man die Laterne mitnehmen? Nö. Boah, da fehlt uns aber noch viel da oben. Fort Strong, East City Downs, ja, das können wir alles machen. Aber zuerst nehmen wir alles mit, was uns gehört. Bissel was. Naja, was soll's, die Bruderschaft, die kann mich mal. Ich möchte mal in Ruhe ausräumen. Genau. Ah, herrlich. Warte mal, hat er nicht irgendwas eingesteckt? Aufgepasst. Was soll ich tun? Ist reichlich vorhanden. Danke, Meister. Was tät ich ohne die? Verzweifeln. Naja, bissel kommt man aus mit der Muni. Blub. Jetzt geht's gleich. Wusch. Ich bin kein Handwerker. Und ich darf keine schweren Maschinen bedienen. Aha. Ja, wann wir alle die Einstellung hätten, dass ma alle zamm keine schweren Maschinen bedienen dürften, weil dann war's in der Gesellschaft eh schon gscheen. Naja. Weißt was, den brauchen ma eigentlich gar net. Boah. Oh ja, da lässt sich wieder einiges richten. Da siehst eigentlich, wenn die Siedlungen einmal laufen, wie ertragreich der ganze Scheiß eigentlich ist. Was können ma denn da herstellen? So. Da bekommt man doch glatt selber Lust. 840. Da haben wir auch bald alles. Sehr gut. Weißt du was, von die brauchen wir aber nicht so viel. Cappuccino Daytripper gehalten wir uns. Plus 25 Tragekapazität. Das zahlt sich fast nicht aus. Da reichen 10 Stück, wenn wir mitnehmen. Ja, ist blöd, dass wir mit dem Hancock nicht nach Diamond City können. Man können schon, aber übertreiben will ich's jetzt nicht. Was haben wir denn noch eingesteckt? Wir sind noch immer so schwer. Aber jetzt, wir haben so viel Waffen, gell? Ja. Waffen und Kleidung. Genau, das ist die Kleidung. Ah, da hinten ist die Waffenwerkbank. Was ist da drinnen? Na, wir hauen die Waffen dabei da einer, weil das ist unser, wenn uns irgendwas ausgehen sollte, beziehungsweise, ja, unser Material, was wir halt brauchen für die Siedlungen. Ich schau mal, vielleicht kenne mer den weiter aufmöbeln. Strahlungsschaden. Jetzt muss ich nur schauen, wo hab ich unsere Waffen wieder? Unsere. Tja. Ah, da is nur Kleidung herin. Weißt was, ich hau die dabei da eina. Den Raketenwerfer, jetzt schauen wir mal, was der noch hergibt. Bajonett erhöht Nahkampfschaden. Na ja. Dafür wird er um 20 Kilo schwarer. Super. Shit. Ich weiß nämlich net, wo ich mit dem hin soll. Wurscht. Ja, ich glaub, wir werden jetzt zum Schluss zu wie viel Missionen mit Nick machen. Ja, weil nach Diamond City, da hätt ich noch drei Sachen, kenne mer net machen. Covenant kennt mer mit em machen. Covenant machen mer jetzt mit em. Aber das tät ich auch gern mit Nick machen, ich weiß net. Schwierig. So gern ich en Hancock hab, gell? Aber das is a bissel schwierig bei em. Wurscht. Nein, net. Wir werden einfach das Commonwealth weiter erkunden mit em. Gibt es so eh noch genug zu tun. Passt. Also, wir sehen uns das nächste Mal wieder. Was is denn da herin? Ah. Wir sehen uns das nächste Mal wieder mit Hancock und irgendwelchen Dingen halt, die wir halt noch machen können. Aufgepasst. Schieß los. Aufgepasst. Was brauchst du? Hey, Hancock. Sieht aus, als könntest du das gebrauchen. Was meinst du? Hast du eine bestimmte Vorliebe? Ich bin eher der Mentats-Typ. Da fühle ich mich so intellektuell. Das ist alles. Gut, von mir aus. Der Spruch war jetzt gut. Gezackte Klinge, außergewöhnlicher Schaden, Chance auf Verkrüppeln zusätzlicher Körperteile. Das hört sich geil an. Ja, irgendwas wird mir schon einfallen in der Zwischenzeit. Bis zum nächsten Mal. Baba.